Ja, ich grüße dich. Schön, dass du nochmal versucht hast, hier aufzudrehen, nicht durchzudrehen und so weiter. Ich denke jetzt nämlich die ganze Zeit immer nach, warum sind eigentlich von dem Liebsten nicht die Haustiere auf der E-Card versichert, wie zum Beispiel Hund, Katzen, Meerschweindeln. Eichkatzel wird es ja nicht sein, natürlich. Eichkatzeln kann man ja zum Beispiel nicht versichern lassen, weil das sind Freitiere. Diese Meerschweinchen da, wie man sie alle in der Zoohandlung sieht, hätte man eigentlich krankenversichern können mit der E-Card. Wäre eigentlich eine tolle Idee, finde ich. Aber es wird sie leider nicht spielen. Und ja, auch wenn es mal die Idee verrückt wäre, aber vielleicht wäre das ja mal eine Möglichkeit, um arme Hascheln und arme Menschen hier zu entlasten eigentlich. Weil, ich weiß nicht, Hunde, Katzen, Meerschweindeln und Hamster kennen ja nichts dafür, wenn sie einen Arzt brauchen. Wir brauchen ja auch einen Arzt und das meiste zahlt dann die Kasse. Hätte man vielleicht als Idee überlegen können, warum man nicht die Meerschweindeln, die Hasen, die Hamster und vielleicht auch seine eigene Ratten mitversichern lassen könnte. Aber werden es dann immer alle sagen, du bist zu blöd. Na, das Thema ist ernst für mich, weil Tiere brauchen ja auch Medizin. Selbst wenn du einen Goldhasen hättest, den, den kann man ja auch nicht krankenversichern lassen. Aber ich komme deswegen auf eine Idee, weil die Teuerung schmiert uns schon fast den Hintern aus. Nicht zu überdenken, was du heutzutage schon für zwei Käseleberkissemmeln bezahlen musst. Oder was du für einen Viererpack Berliner bezahlen musst. Auch teuer. Obwohl die EU gesagt hat, wir liegen in der Teuerungsphase bei 3,1% und noch ein paar zerquetschte. Ja, Tiere sind teuer, Menschen sind teuer, was auch immer. Vielleicht werden ja auch irgendwann einmal die Gebühren von den Banken einmal günstiger, weil die Bankgebühren sind meiner Meinung nach viel zu hoch. Und wenn man schon sagt, ja, die EU ist ein Vorreiter mit diesen Inflation da, ja, schön für die EU. Was hilft es Österreich? Nichts. Die Sachen werden und bleiben teurer. Und es macht mir wirklich einmal Sorge. Und es wäre eigentlich auch einmal wirklich ganz, ganz cool, wenn die Haustiere, wie gesagt, auch so eine Krankenversicherung kriegen würden, wo man dann über E-Card dann mit seinem Vierbeiner mit Wuff Wuff oder Miau oder mit seinen Schweinchen zum Tierarzt geht und statt Knete lasst man auch die E-Card einmal springen, ne? Aber das muss ja jeder für sich selber wissen. Es ist halt eine Idee, die mir schon seit der Teuerung aufhorcht, weil jeder liebt ja seine Vierbeiner
ein Pferd kann man ja leider nicht krankenversichern lassen, was ich weiß. Obwohl es eigentlich das Schönste war. Aber wie auch immer, genug philosophiert. Ich meine, manche Menschen sind nicht umsonst Vegetarier und Veganer, weil sie alle ihre Vierbeiner lieben. Und ja, es ist keine Anspielung, aber es ist einmal so. Und in dem Sinne, danke. Tschüss.